Für den Sommer und so, glaub ich, sind coole Haare nochmal cooler. Boah, geiler Ball! Ne, guck mal, auch mal Körper reinmachen, ja, mein Junge? Ja, mein Junge! Klippt das einer? Oh mein Gott, der Ball, was? Ey, das muss einer klippen. Hä? Hä, was? Digga, Schmeichel, du bist so ein Scheiß-Weißkopsi-Adler, Digga. Ja, mein erster Pick. Guck mal. Was meint ihr, wenn ich bekommen habe? Mbappé. Nicht dein Ernst. Das Weekend liegt zu Ende. Vielleicht werden die einen und anderen Tänzchen-Drop tatsächlich. Stark im Baru, machst du richtig gut, Junge. Imanchen, ich verliere das Spiel, deswegen. Stellt euch nur vor, ich würde ein Spiel wegen sowas verlieren. Dein Po los. Mir ist der Ballversprung. Mir ist der Ballversprung. Mir ist der Scheiß-Ballversprung. Klippt das? Klippt das? Ich stehe vor dem leeren Tor, mir ist der Ballversprung. Da war ein Loch im Boden. Da war ein Loch im Boden. Ich fange mal an mit dem ersten. Ey, da habe ich einmal einen Trick gemacht, ne? und dann verreckt er so man dann da wird dann über dem tor einfach der beste ecken rein drehen oder ruf mich an wenn du wenn du wissen wie das geht ich drehe ecke noch mal rein oder oh mein gott fand das ja das ist physisch und tempo oh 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 3 2 1 es ist fucking kopf moment oder fuck kann uns den bellinghammer rausnehmen weil ich hoffe es war jetzt abseits es war kein abseits ich fressen besen doch keiner das glaubt doch keiner und der ball ist noch heiß ich schlag ihn raus und der schießt ein tor grüner oh mein gott grüner pelkin jungs ich zieh was ich zieh hasa ich zieh hasa oh mein gott was ich zeige mal wie man halb Meter hält. Mal wieder. Komm Marvin, mach es. Oh Gott, gib mir noch gutes Tempo. Das passt zu Viera, ich schwör. Ich schwör, dass es Viera. Nein, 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 wo ist der, wo ist der hin? Nein, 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 einfach wo? Einfach Viera Moments, Viera Tief, Viera Tief. Bock auf den hat und den nur annähernd linken kann, sollte den auf jeden Fall safe mitnehmen. Oh, Cantona Moments. Kannst keine Spieler von einem Vivalen kaufen? Was will ich auch mit Spieler von Schwarz-Gelb, aber habe ich einen Schaden? Ich will ja aufsteigen, nicht in die dritte Liga zurück. Oh. Ah, okay, okay, perfekt. Und bitte zeigt mir Festival of Football, das ist ein Walkout. Es ist Festival of Football. Oh, ich habe die Animation noch nicht gesehen gehabt. Es ist... Martinez? Martinez? Den viermal oder so bei dem Icon-Pick verwendet. Oh, was? Wait. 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 Was? Let's go. Let's go. Oh, no. Oh, clap, Digga. Was war da los? Womm, womm, kriesch. Ah, Wijnaldum. Den nehmen wir auch mit. Ja, Leute. Ich bin raus, ne? Macht's dann gut. Wladinum. Mach, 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 keiner tut was. Ole, ole. Ja, ich weiß, die ziehen ja Ding durch. Ein paar Engländer können auch tatsächlich kein Englisch, Digga. Ich war da, die konnten auf einmal kein Englisch und so. 92 plus oder nicht? Ist die Frogge? Frankreich ist sehr gut. ZM ist perfekt. Puck. Bah. Was für ein Start, Alter Schwede. Was ist denn das? Der Beste mit Abstand. Ich gehe kaputt. Wenn die Europameisters sind, ist der Beste kauft im ganzen Spiel. Was soll ich euch sagen? Ich bin so ein Rohdiamant in FIFA. Guckt euch an, so ein Rohdiamant. Wer, Robi, der bist du, zukünftiger E-Sportler. Guckt hin. Guckt hin. Guckt hin. Warte. Okay, warte. Ich wollte Ballrolle machen. Bruder. Ich schwöre bei Gott, ich habe Ballrolle gemacht. Schau mal wieder, Gigi. Ich habe den fünfmal schon gezogen. Bitte nicht, Gigi. Bitte nicht, Gigi. Nadi ist krank, ne? Bruder, was ist der für ein Weekend-League-Team? Ey, wenn ich gegen ihn verliere, wenn ich gegen ihn verliere, ich ziehe On-Stream blank und riskiere einen Twitch-Bahn. Mit Mats Hummels, Guerreiro und Babu und Gold. Hilfe. Lalalalalala. Kuriya denkt sich, Chilma passt runter und er haut rein. Zack. Ball fliegt ins Nirvana. Gigi. Schieß einfach. Torwart war gerade im Olig. Okay. Happy Birthday, lieber Sören. Happy Birthday, to you. Happy Birthday, to you. Happy Birthday, to you. Happy Birthday, to you.